So, jetzt sind wir da unten, wo ich gerade runter gefilmt habe. Ja, hier gefällt mir's du. Also, schon geschwätzt. Für mich wäre geschwätzt. Wie geil. Ah ja, siehst du, da machen wir auch nicht mit irgendwo zurück. Guck mal, mystische Stein. Ah, Altar. Können wir das Vier drauf machen. Der ist top. Da findet auch jeder. Guck mal, selbst Boris, hier passt ein großes Tab hin. Ja, und ich habe eben klein. Hier, ich kann da abhängen. Also, für mich ist geschwätzt. Hä? Machen wir hier. Okay. Super, geil. Feuer auf dem Stein. Ha, ja, super. So machen wir es. Steine gibt es ja Ja. genug. Besser geht nicht. Der Boris kann hier gleich ins Grab dann liegen. Geil. Ja, top Platz, gefällt mir. Also, schön. Ich glaube jetzt, Frank, jetzt können wir die Hanfbeule ziehen, oder? Da ist direkt der Strom anstecken. Oh, ah ja. Wie gesagt, scheiße, ja. Aber on dort sterben wir halt diesmal mit Strom. Oh ja, scheiße. Ja, ja. Egal, da sind wir weit genug weg. Für eine Nacht tut es das. Also dort auf Dauer wohnen möchte ich nicht. Frank, bist du dabei, bevor wir das Lager bauen? Hanfbeule. Ja. Also, ah ja, so machen wir jetzt. Filmt's, ja. Also. Sehr schön. Oh. Also, das ist der beste Platz, wo wir auch bis jetzt gefunden haben. Also perfekt. Frank, hast du ein gutes Gespür gehabt? Super. Guck auch hier. Ja, ich bin ja anspruchslos. Ich habe ein neues Tab. Ihr wollt gespannt sein. So geil, so geil. Also, Hanfkiss. Seit nur 2,5%. Bin mal gespannt. Und? Ist das süß, oder? Ah, das ist wie Radlermehl. Hanfradler. Hat schon ein wenig einen eigenen Cheers. Geschmack. Ja. Ja. Du, aber nicht schlecht. Aber schmeckt schon ein bisschen wie Gummibärle. Klein wenig, ja. Aber es ist nicht gar so süß wie so ein Red Bull Scheiß oder so. Nee, Weißt? das auf jeden Fall. Ja, ja. Wie viel THC ist da drin? 0. Hat aber null. Ja. Steht es extra drauf, oder? Nee. Nein. Ja. Kannst du eh nicht lesen. Das ist vom Oettinger. Oettinger Original. Hanfkiss. Also, relax, take it easy. Machen wir. Dann bauen wir das Lager auf. Cheers. Also ganz schlecht ist nicht. Ich habe mir noch überlegt, habe ich vorher gerade gesagt. Der Boris hat freie Auswahl, wo er liegt. Und ich liege vielleicht echt da drin. Schiffe soll sie eh nicht. Irgendwie was Kuscheliges jetzt. Hast du das Ding, der aufblasbare dabei? Ja. Ach so. Was hast du? BW-Matte? Ja. Ah ja. Ja, ja. Aber du hast halt hier der größte. Ja, das guck mal. So, da hast du mal gesoffen. Und auch nicht geraucht. Hä, Frank? Siehst du, ich hol hier. Komm. Ich hol hier die BW-Matte. Oder die Elefantenhaut, Plane. Ja, dann mache ich nachher kurz einen Loadout. Aber so können wir gemütlich auf den. Du Frank, kannst du die mal noch ausbreiten? Dann können wir, wie viel? 2,5? 50% Bier. Ach so, okay, 50, ja, wie beim Radler, 2,5% Alk halt. Ja, ja. Ja. Guck mal, so ein nobler Platz auf dem magischen Altarstein. Guck mal, da gucken wir jetzt Corona-konform genau nach.
wie 3 Hühner auf der Stange. Okay, Und also, bis nachher beim Lagerbau oder beim Loadout. Der Frank hat gerade gesagt, eine eure geile UFO, alte Schule. Cooler Halter. Ja, Boris wollte jetzt hier, aber jetzt wäre hier noch ein super geiler Platz. Und bis ihr gewählt habt, mache ich mal ein Loadout. Nun schneller. Ja. Ja, sicher. Guck also, ja, eine Beule noch. Fot, gut für mich. Sicher, nur was essen noch. Da habe ich auch noch ein Knäckebrot und ein Avocado. Da mein Poncho. Und jetzt eine da, das ist eigentlich nur der Schlafsack da drin. Da habe ich meinen Topf mit noch ein Chicorée, Gewürz und Kaffee. Da ein wenig zum Anführen. Also, und jetzt habe ich nur hier mein neues Tab. Ich zeig's nachher, das ist der Hammer. Dann da Hering und Schnur. Da mein fetter Schlafsack, siehst du, der füllt. Guck mal. Der füllt eigentlich das Ganze. Das Hauptfach hätte nur 18 Liter. Aber durch die 3 fette Taschen. Genial. Da wieder noch. Ah, Müll. Akkus. Ja, geil. Da kannst du Dinger drin stecken. Da habe ich jetzt halt Messer. Ridgeback. Für Böker. Stativ. Wie gesagt, da die Dinger. Also so praktisch. Hier hast du noch einen Kordel im Vorderen. Tempos. EDC. Das Abendessen. Frühstück. 1 Liter Flasche. Whisky. Dann muss ich nicht mehr saufen. Da will ich dran nippen noch. Hier das Säuer. Dann halbe Liter Flasche. Und ab die hit mal wieder. Die Climate, die nur 3/4 ist, aber die ist schön bequem und breit. Ja, das war's schon. Ah, vorne noch. Guck, auch noch ein schönes Deckelfach. Ein Riegel. Schokolade. Stirnlampe und normale Lampe. Geil. Und das Schöne ist, wenn du den nicht packt hast, dann die Tasche auch null auftragen. Wenn du jetzt nur das Hauptfach hast, trage die 3 Taschen null auf. Jetzt sind sie, also die sind, ja, wenn sie so zusammen machst, so geil. Und da war noch, da ist noch so ein Schub, da habe ich noch, guck, ah ja, Sitzmatte. Da war noch ein Gestell drin. Hier ist noch ein Reißverschluss und hier war ein Gestell drin. Und das habe ich natürlich ausgemacht. Das brauchst nicht, weil der ist hier hinten gut polstert und so. Und das, ich habe es gewogen, das hat allein 400 Gramm gewogen, das Gestell. Oder halt das ist eine Platte mit einer Alustrebe. Und also ohne, somit wird dann Ding habe ich auch weggemacht, Hüftgurt und Brustgurt. Und jetzt wiegt der nur 900 Gramm. Also federleicht, mir gefällt das super von der Farbe und also voll geil. Also merci nochmal Sven. Top Rucksack. Er hat eine andere Farbe, aber mir gefällt die besser. Und ja, jetzt geht's ans Auf. Ah, jetzt noch das Tab. Ich will noch nicht überraschen. Das ist ein alter, also ein alter Thermarest. Da war von mir ein ganz kleiner Thermarest. Da war der Packsack ein wenig zu groß, der Original-Packsack. Und da habe ich mir den noch gekauft für die Thermarest. Und dann habe ich die aber hergegeben, die Thermarest, aber nicht den Sack habe ich gedacht, oh, der ist doch geil, den behalte ich noch. Und jetzt passt das Tab genau in ihn. Und jetzt habe ich bei eBay, weil ich habe immer, es gibt ja oft nicht so schöne Farbe beim Tab. Und bei eBay habe ich für 5 € eine geile Nylonplane, wasserdicht gefunden. Die Farbe gefällt mir super. Und dann habe ich noch 5 € Versand, also ein Zehner. Und jetzt hat mir
die liebe Miriam hat mir das nach meinen Wünschen genäht. Guck mal, wie geil. Die Dinge habe ich eh noch gehabt, so Selband, so das Grüne. Und jetzt mir nach meinen Wünschen, also ringsrum, alle 4 Ecken. Guck mal, wie geil. Und ich habe dann weg mir eine Lieblingsaufbauvariante. Die, wo ich meistens mache, wo ich schon in ganz vielen Videos gemacht habe. Guck, hat sie noch ihr Logo drauf gemacht. Also, herzlichen Dank nochmal, Miriam. Nur, dass man sieht. Jetzt habe ich das so, also gerade nur alle 4 Ecken und jeweils in der Mitte eine Schlaufe. Also es wäre das 8. Und jetzt, dann habe ich mir noch 2 zusätzlich machen lassen. Das ist das mittlere. Von hier genau 1 Meter, hier rüber. Und von hier genau 1 Meter dadurch. Weil die Tabs haben ja hier nochmal zwischendrin, aber ich habe halt so, dass es für mich am besten passt. Und nur die 2 Dinger. Ihr seht es nachher, wenn ich es aufgebaut habe. Ich baue es dann so auf. Geil. Und klar, es gibt noch bessere Farben, aber wo ich das gesehen habe, mir gefällt die Farbe. Sie ist nicht ganz so gut hand, aber sie sieht geil aus. Schön. Also, Boris, hast dich entschieden? Du machst hier. Also, das ist, dann könnte ich entweder im Loch, aber ich glaube, wegen Tabaufbau ist es fast hier geiler. Ja, dann mache ich hier. Ja. Oder mal gucken. Wir sehen es an. Ich filme es vielleicht mal. Geil. Frank macht schon Holz, oder was? Frank, sehr sauber, siehst du? Gut, dass wir mitgenommen haben. So, also Frank macht Holz. Film kurz, hoffe, das ist alles drauf. Alter, ich gehe jetzt gerade. Und deswegen 1 Meter. Somit habe ich da nachher 1 Meter. Ich gehe jetzt gerade in die eine, wo den Meter hat. Und da die, wo von da 1 Meter hat. Dann habe ich da am Eck, das wird jetzt vielleicht nicht mehr ganz drauf sehen. Paracord nach. Ja, oh ja. Nachher noch ein wenig nach. Ja, ich komme jetzt nicht auf die Höhe, wie ich will. Ja, ich baue es jetzt mal nur so zum Sorge. Aber ja, die Mopedfahrer sind nicht aktiv. Ja, ich werde wegen höher, aber jetzt nur mal zum Sorge. Da noch. Das klappe ich runter. Der Rest, die Ecke. Ah, sieht schon geil aus. Ja, klar, wegen höher wird es, aber ja, passt auch. Da die andere Ecke. Top. Ja, und ich war noch am Überlegen. Also, ich könnte es jetzt noch ein wenig höher spannen. Man hat genug Freiraum, weil du hier, wo du Kopf hast, ist sie am geilsten. Ich war noch am Überlegen, ob sie mir in der Mitte noch machen. Wir haben auch erst gesagt, sie soll in der Mitte noch machen, aber dann hätte ich wieder versiegeln müssen und habe gedacht, guck mal, bei dem kleinen Tab brauchst du jetzt nicht unbedingt. Klar, das könntest du gleich wegen, spannt es jetzt noch ein wenig besser ab. Mir lange das. Ich finde es geil. Top. Ringsrum. Oh, very nice. Oh ja, es ist ganz schön hell jetzt. So im Licht ist es doch nicht so gut getan. Aber Mensch, Frank, was sagst du? Wüste Tage, ja. Ja, ich glaube, für die Wüste wäre es besser. Ja? Scheiße. Aber wenn es nicht in der Mitte noch. Fällt. Was?
extra flach. Nein, ja, ich hätte es jetzt da noch ein wenig höher gespannt, aber ja, Wieso nimmt er einen Stein? es passt. War für ein Stein. Ein kleiner Kiesel und dann. Ja, das mache ich nicht gern wegen Tab. Weißt? Ich habe mich ja bewusst dagegen entschieden. Und ja, das ist ja immer so Sache, weil klar, wenn du eine Kugel nimmst oder so, dann trotzdem wird das Tab ja dann schon strapaziert. Mir lange jetzt, ich finde es geil. Nur die Farbe bin jetzt gleich wegen. Ist gleich wegen hell, gell? Die sah da haben wegen getarnt aus. Ja, ich habe es zum ersten Mal im Einsatz. Wegen arg hell, naja. Du, es wird's da. Für einen Zehner. Ah, ja. Geil. Also, ja, machen wir Feuer. Hast du schon Grillstelle gebaut? Nein. Ja? Nein. Also, wo machen wir die? Ah, da haben wir gesagt, auf dem Star, gell? Das könnte man echt machen. Genau. Dann, ja. Ah, ja. Ja, lass mal. Mit dem Loch, dann könnt ihr drum rumsitzen. Wäre auch eine Idee. Dann ist das Feuer auch ein wenig geschützt. Kommt zwar weniger Luft nach, aber ich würde sagen, auf dem Star, da ist ja weit und breit nichts, das sieht keiner. Also, jetzt wird es gemütlich. Bitte hier auch wirklich in einem. Der Kontrast ist halt hier im Dunkeln jetzt schon extrem. Ja, aber es ist ja. Ja, ich, Da steht grau, verfließt er langsam. ja, Ein bisschen dunkler wird, siehst du es nicht mehr. ja, mies dann auch nicht mehr. Aber, ja, ich wollte. Nee, in der Nacht siehst du es nicht Ja. mehr. Ja, ist halt dunkel. Siehst also, nein, ich wollte noch sagen, das hätte quasi ich habe es extra so gemacht. Das war extra. Der Stoff war 3 Meter auf 1,50, so grob. Und jetzt hätte es 1,45 auf 2,85. Also top vor der Länge, es langt voll vor der Breite. Und hier hast du jetzt halt einen ganzen Meter. Somit bin ich voll geschützt. Und wenn ich früher bin mit dem DDS, da hast du halt da in der Mitte der und der nächste wäre da oder so. Und der war, na oder wie war es? Nein, nein, beim DDS ging es auch, weil der hat ja noch in der Mitte. Da wäre es auch gegangen. Aber bei der normale, wo zwischendrin kann ich Schlaufe mehr hin. Da wäre dann die Hälfte zu knapp vor 1,40, weißt du, dann hättest du nur 70. Dann hättest du jetzt hier nur den Raum 70. Und so habe ich einen schönen ganzen Meter. Geil, ich freue mich. Oh, Boris auch. Sieht auch gut aus. Sauber. Was ist der? Boris hat mehr Platz. Darf ich mal kurz filmen? Ja, das ist gemütlich. Geil. Ah ja. Und das klappst notfalls noch, spannst noch an den Baum vielleicht dann. Geil. Ah ja. Also. Ja. Jetzt machen wir Feuer. So, die 2 Mann sind fleißig. Ich auch. Ja, schön hast du gemacht. Boris macht Feuer. Ja, und innen ist furz trocken. Somit wollen wir das gut anbringen. Ja, und dank Boris schöner Konstruktion sowieso. Guck mal, mir Ridgeback, ich habe ja, da sind ja so fette Schale dran und ich habe die weggemacht und habe nur hier Paracord, somit ist das nicht so ganz so globig und es ist klar mehr Dreifingermesser, aber mit dem Ding habe ich fast 4 und ja, und ist halt super robust. Ja, und 440C Stahl, weil ich habe schon mal das Little Giant Cat früher. Und das ist aber nur ein 440A Stahl, also das ist, war von der Qualität nicht so und das hat eine ähnliche Bauform und das gefällt mir gut. Das ist Feuerzeug.
Ah, der Frank hat. Geil. Ton derweil noch. Auf gut Glück. Ja, ja. Also ich hätte auch noch Sellen angesteckt. Ich habe ja auch noch. Ah, hier. Habe ich massig noch Birke, ne? Jetzt sogar noch Kienspan dabei. Achtung mal. Das ist schon nass. Ja, es ist nass bis auf Ja, ja. das letzte Hölzle auf dem. Ja, es hat tagelang ja geschützt, die Ja. Blöde. Ja. Kommt vom Klimawandel. Ah ja. Die legen sich das auch immer so zurecht. Wenn der Winter hart und kalt wird, das ist der Klimawandel. Ja, ja. Wenn er mild wird, Klimawandel. Früher haben sie ja gesagt, Klimaerwärmung, weißt du? Und weil das nicht immer ganz nah haut, haben sie ja einen Klimawandel gemacht. Banditen. Ja, aber schöne Turme gebaut, geil. Siehst du, und so schnell haben wir noch kein Ding. Sonst haben wir immer massig Stärke gesucht. Hier, weltbester Feuerplatz. Ja, machen wir heute eh nicht so groß. So dass es nicht drüber hinausgeht. Ne? Was hast du zum Essen dabei, Boris? Okay, Nudeln mit Soße. Nudeln mit Soße. Bisschen Lauch, Paprika. Willst du noch was? Ich habe hab ein noch. Auto. Ah, ja, ich hätte noch Karotten und eine Banane. Ja. Willst du? Ja. Ist gut. Vorspeise. Schön. Oh, Ute, grüß dich, Ute. Ich hab's Öl vergessen. Ich esse ohne gerade. Aber Banane ist, glaube ich, auch gleich wegen ölhaltig. Vielleicht in der Kombi nehme ich Vitamin A auf. Top Feuer. Hier schön ein höher. Kann man hier auch noch nachgucken, da. Den Stein. Hinten noch. Guck hier, Ute, hier ist der Beweis. Hier ölt es schon. Also, gut. Der Ute schreibt immer geile Kommentare, gell? Unter meinem letzten Video voll. Geile, lange Kommentar geschrieben. Aber hier siehst du auch, sie guckt es komplett an. Genau. Ja. Ja. Also, nochmal liebe Grüße, Ute, und herzlichen Dank für deine
Tolle Kommentare immer. Genau, die greift jedes Detail irgendwie so auf, gell? Ja. Und sorry, dass ich nicht immer ganz so lange dann antworte auf dem. Ja. Siehst du, und der Frank hat gesagt, er bleibt auf jeden Fall noch bis. Weil mir zieht jetzt noch das andere eine richtige Beule noch. Und dann naja, macht er sich langsam auf den Weg, aber das ist noch schön. Am Vier jetzt noch alles schön aufgebaut, Feuer brennt, Gässe ist und dann noch auch von Boris ein Jever. Weißt du auch noch Jever, oder? Was hast du? Keine Ahnung. Nein, ich habe noch Durst. Ah, Aber ist okay. ja, Alter. Muss ja eh fahren. Ah, du bist eh Radler. Ja, Alter. Komm, das machen wir noch. Da hörst du aber, wie feucht es ist. Ey. Anstoßen. Mein Rucksack ist herabgeheilt. Gut, dass ich geklopft habe. Da ist gut geschüttelt worden. Ich habe es ja gesehen live. Cheers. Ja, Glück, dass da ein Loch war. Stimmt, dass er nicht. No, ja. Eines Tages. Eines Tages. Eines Tages siehst du ihn. Wenn Glück hast, kannst du die Kamera noch draufhalten. Ja. Alles im Jever. Also schön. Wir filmen vielleicht nachher nochmal. Ansonsten. Gut Nacht. Der Boris und ich haben geplant, sogar eine Nachtwanderung zu machen. Ja, geil. Zur Burg, oder? Wir gehen jetzt, das ist eine riesige fette Burg da ums Eck. Dann machen wir eine Nachtwanderung. Geil. Also, bis dahin. Alles im Jever. So. Nochmal gemütlich beieinander. Frank ist auch noch da. Beule haben wir auch noch, halbe voll. Das ist auch noch, oder? Ja. Es ist alles nass, alles brutal nass. Abartig. Ja, ja. Also selbst im dichtesten Wald unten, wenn es dann nass ist, Ja, dann ja. Der Ich habe Wald jetzt- brennt mit Sicherheit nicht. Und ich habe jetzt ein paar stehende kleine Fichten, wo schon hin waren, genommen. Und die gehen noch relativ. Ja, das ist das Oberteil, das wo oben drauf liegt, ist von oben an. Ja. Aber das Geile ist scheißegal, wenn es mal brennt und dann legst du die zum Trocknen, dann bis dann. Also, ja. Ist nur die Frage, ob man dann nach der Nachtwanderung, ob man nochmal überhaupt Feuer macht. Ob man es wegen brennen lassen und, ja. Sehen wir mal. Also Frank, Ja. aber nochmal cool, dass Zum Wohle. noch wenigstens Boris, den zum Tag, Wohl. Zum Boris, Wohl. cheers, dass du den Tag mit bist. Ja, klar. Der Frank hat extra umdisponiert. Normal hätte er Hit schaffen sollen, aber er hat dann umdisponiert. Und für den Frank ist Schramberg auch nicht der nächste Weg. Ja, da sieht man auch, wie klein der Schwarzwald ist. Ja, aber wie lange hast du gebraucht? Eine Stunde hast du sicher gebraucht, oder? Ja, aber es war kein Verkehr. Da Ja. war nicht mit länger gerechnet. Ja. Normalerweise immer so Pfeife vorne dran. Ein Wohnmobil. Also. Und bei mir war halt normal das gut geschafft, aber bei mir war eine riesige Umleitung. Und ja, war ja fast eine Stunde unterwegs. Aber habe ich glaube schon mal erzählt. Wie mir selber. Geschlottert hat er. Ja, brutal. Ich habe Die geschlottert. Eschbelauf. Ja. Arschkalt war. Alter. Ich bin erstmal, wo der Frank war noch gar nicht da. Da war erst der Boris nur da, wo ich ankam.
Und dann habe ich den Boris begrüßt. Aber dann bin ich erst mal ein wenig umeinander gehabt, mich wegen wieder wärmen. Autofahrer, wo ich auch gedacht habe, wo vorbeigefahren sind. Weißt du, das für ein Idiot. Wenn du den Whisky auf Ex gezogen hättest, dann wärst du mit Sicherheit geworden. Ja. Das garantiere ich. Da wirst du Aber- aber nicht mehr der Berge hochlaufen. Aber du, auf den freue ich mich. Ich habe euch ja schon erzählt von Michael. Bist du den Whisky-Nerd. Hä? Der steht noch Bier. Nein, nein, nein. Und, oder? Michael, Whisky-Nerd. Man mal bei ihm gucken. Wenn sich einer auskennt mit Whisky, dann er. Und der hat beim Giveaway gewonnen. Von mir. Ich weiß gar nicht mehr was. Aber ich habe ihm dann noch so ein kleines Baumer Probefläschle mitgeschickt zu dem, was er da gewonnen hat. Ich weiß gar nicht mehr. Und er hat mir dann einen österreichischen Whisky geschenkt. Und er war nur 7 Jahre alt. Da habe ich gedacht, heuer 7 Jahre, immerhin. Und der hat aber 54% gehabt. Ey, das war mit Abstand der beste Whisky, wo ich jemals getrunken habe. Der ist wie Butter, trotzdem, dass er so hochprozentig war. Wie Butter. Okay, ich mag kein Butter, aber wie man halt so sagt. Der war, der Hammer. Der ist auf der Zunge zergangen und so. Und er hat mir ein schönes Fläschle von dem geschenkt. Also, geil. Also, merci nochmal, Micha. Und jetzt bin ich gespannt ich wusste nicht mal, dass es schwäbischer Whisky ist. Und vorher haben wir noch geschwätzt, jetzt haben die gesagt, selbst Rothaus hätte einen Whisky. Habe ich auch noch nie gehört. Und der Boris wollte schon du wolltest den Rothaus kaufen, aber du wolltest 2 Rothaus kaufen. Für euch, aber es gab keinen mehr. Aber ja, ist gerade ausverkauft. Also muss er gut sein. Siehst du, dann hätten wir auch mal, jetzt probieren wir den schwäbischen Whisky und nachher den badischen. Und dann können wir testen wieder. Aber Michael, ich weiß nicht mehr, wie der heißt. Also, wenn du das Video siehst, kannst du ja nochmal drunter schreiben als Tipp. Ich habe den sogar mal dann googelt, also du bringst den gar nicht her. Ich glaube, bei Amazon gab es, aber nicht der. Also nicht der mit 54% und 7 Jahren. Und das war ein Genuss. Ja, hat er auch gefilmt. Das ist das Wichtigste. Ja, okay, Whisky suchst ja nicht, dass es föhnt, sondern mehr zum Genuss. Ah, Ja, manche schon, also ich glaube, Terence Hill, der so abkippt hat. Oder, wobei er hat ja Milch, Terence Hill hat ja Milch. Lemmy, Kinderster. Brutal. Selbst Tommy Lee hat gesagt, er kann nicht verstauen, dass der immer noch lebt, also wo er noch gelebt hat. Was der sucht, da wäre jeder andere wäre schon gestorben, was der täglich an Whisky konsumiert hat. Und er hat, glaubt, immer nur scheiß Jackie, glaubt, getrunken. Ja? Ich glaube, der Lemmy war ein Jackie-Sucher. Oder Ja, Jim was da, oder? Ja, ist egal. Also dasselbe Typ. Das ist ja, auf jeden Fall ein Bourbon. Ja, ich glaube, war ein Bourbon-Sucher. Ja. Ja, die Stimme, die muss ölen. Damit sie auch Ja, so ja. bleibt, wie sie ist. Lemmy, cool. Ich meine, wenn du ein Lied vom Motor hört, kennst du alle. So, mehr oder weniger. Das ist jetzt nicht Ja, aber Rock, aber ja, aber das ist ähnlich wie mit dem Blues. Einer, wo kein Blues-Liebhaber ist, der sagt genau das Gleiche zu Blues. Kennst du auch einen Blues, kennst du alle. Aber, und so ist Motorhead vielleicht, weißt du? Klar, ist ähnlich, ist alles ähnlich, aber selbst wo sie die erste Ballade gemacht haben, wie hieß die? Motorhead der Ballade. Hiya. Scheiße, das ist bei mir auch so lang her, Motorhead. Irgendwas mit Love. Ja, geile Ballade. Halt, er singt singt schon die raue Stimme, aber es ist halt eine Ballade. Ich glaube, er hat dann selber gesagt, er hätte auch nie gedacht, dass er mal eine Ballade schrieb. Oder früher bei Hawkwind. Er war ja bei Hawkwind. Und ich hab Hawkwind so gefeiert, wegen, ja, so Space Rock habe ich geliebt. Und gerade, nicht alles von Hawkwind, aber die haben so abgespacede Songs.
Und da war ja auch Motor, die haben ja auch einen Song, der heißt Motorhead. Und so, Lemmy ist dann weg und hat seine Band Motorhead benannt. Naja. Also ich glaube, das Video nicht zu lang wird, so schwätzt man nämlich. Oder? Weißt du, der Frank ist ein guter Schneider, der jetzt helgemäßig rausschneidet, aber bei mir, ich kann es auch, aber ich mache es nicht so gern. Also, bis nachher bei der Nachtwanderung. Also, ciao Frank! Mach's gut! Echt cool, dass du dabei war. Er hat gerade noch gesagt, er ist jetzt da hochgelaufen, ey, da sind noch Pfifferlinge. Ich hab's gehört. Ja, ich erzähl's auch, weil ich es will. Dann habe ich zum Boris gesagt, ja geil, die mache ich mir jetzt gerade noch in Mini-Suppe. Ja, hier war er doch ungefähr, wo er das gesagt hat, oder? Da war vielleicht ein Fehlalarm. Der Frank wollte das Video gucken, nachher sagte er, da liegen's, da gerade war es. Nein, ja, vielleicht hätte er halt gemeint, das wäre Pfifferling, weil seine Lampe so hell war. Ja, das kann schon sein, du. Seine Lampe, der hat eine brutal helle Lampe. Und dann hätte so gestrahlt, dass die Lampe dann gelb hat gesagt, ja, das sind keine. Oder ist er da schon wie wieder? Naja, also, ich will ja eigentlich nicht mehr zu lang machen. Nein, da sind keine Pfifferlinge. Oh doch, da, oder? Nein. Ja, was habe ich jetzt Gelbes gesehen? Ah doch. Ah ja. Ja, geil. Geil. Du, da sind Boris. Ah ja, 3. Die verfeinern mit Bulgur. Geil. Ah ja, also. Schön. Jetzt tun wir dann kochen. Boris muss es nur warm machen. Hat schon vorgekocht. Und ich habe, glaube von ihm, das war noch von ihm so ein Rest, wo er mir mal geschenkt hat. Ja. Guck, Boris. Ah ja. 3, ja. Bei dem muss ich ein wenig wegschnibbeln, aber schön. Gibt noch einen schönen Pilzgeschmack. Guck, das habe ich. Gut, dass ich einen kleinen Arsch habe. Also mir ist fast mir ist das zu klein, aber das passt halt schön da in das Fach. Ah, das war das mit Minze. Ja, ja. Ich weiß nicht mehr, irgendwo hoffentlich ist das nicht das, wo so süß war. Naja. Aber ich glaube, das war gar nicht schlecht. Und dann noch der Rest ist jetzt nicht viel, aber das geht noch auf. Und mit der Pilz, ja, passt. Und dann habe ich noch der Chicorée. Salat ist immer gut. Und Chicorée ist für Outdoor das Beste, weil es kompakt ist und kannst gerade abbeißen. Jetzt ist aber noch ein Tee. Noch ein wenig Gewürz, falls nicht lange. Der Kaffee, wenn wir morgen noch Kaffee machen, aber wie ich mich kenne, mache ich keinen. Ja, und geil, der Frank ist ja jetzt gegangen. Und ich habe vielleicht so gesoffen, ich habe noch gar nicht so viel getrunken. Und da habe ich vor ihm, weil er das Wasser nicht mehr braucht, habe ich das wieder komplett voll gemacht. Und hier noch drin, geil. Also schön, oh, ja, schön. Tisch Boris muss nur warm machen. Oh, schön frisches, sehr schön. Oh, lecker. Siehst du, mal das Auge ist mit. Ja. Das ist mal was. Ich glaube, da wären die Zuschauer dich jetzt beneiden. Ich glaube, mich wollen sie nicht beneiden. Naja. Oh, das sieht echt geil aus. Oh, Spaghetti. Ja, Boris ist auch Vegetarier. Spaghetti Napoli. Sehr schön. Also, jetzt noch mal essen.
Wir haben es jetzt echt gemütlich. Guck mal, der Boris gibt mir noch geil Paprika und Lauch ab. Alors das. Ich hau jetzt da den, da war der Kopf, musst du wegmachen. Du kannst. Du hast ein kleines schon drin. Gell? Ja, geil. Kannst du auch kleiner schnibbeln, weißt du, dann vervielfältigt sich der. Oder Geschmack, ja, dann hast du. Geil. Ja. Ja, schöne. Mal da gleich ein wenig abschneiden. Guck, jetzt mache ich nochmal den Trick mit. In den Mund nehmen. Ja, cool. Willst du das auch noch reintun, oder ist es dir zu schreckig? Nee, passt. Ah ja, das ist gut. Okay. Ja super, siehst du? Geiles Team. Alors, das sieht jetzt so viel geiler aus mit dem Frischzeug. Ja, das jetzt auch gleich draufstellen. Im Prinzip mache ich das ein wenig später. Ja. Eben ist anders, machen wir mal so. Ah ja. Schön. Das sieht aber auch gut aus. Machst du da noch ein wenig Wasser oder ohne? Ja, ja, muss ein bisschen rein. Ja, ja. Musst halt aufpassen, gerade mit den Nierenbecher brennt es viel schneller und unter halt an, weil es mit dem umrührt. Deswegen, ich habe gern die breite Töpfe, wo dann flacher sind. Ja. Kleines Kochel, ja, das trainiere ich. Ich glaube, da musst du nur mal lesen. Zubereiten, trocken. Oder habe ich sicher zu viel Wasser, weil das ist ja nur noch Viertel. Und 10 Minuten ausquellen oder aufquellen. Steht ausquellen. Jetzt doof. Was heißt das? Ausquellen. Aha, ja, also. Ausquellen lassen. Also, wenn er das mal kauft, das muss er unbedingt ausquellen lassen. Sonst funktioniert es nicht. Ja, geil, gemütlich. Schön. Vielleicht filmen wir noch im Essen, wenn nicht bei der Nachtwanderung. Also geil, sind wir fertig. Und da beide vegan sind, probiert jetzt jeder auch mal von jedem. Ich habe bei mir gerade schon top. Also, wie sagt man, noch ein wenig al dente, aber wo ist eins? Oh, das ist aber auch gut. Gute Soße, du. Also top. Ja, bei mir vielleicht noch gleich. Filmst du mal? Gleich Wasser drin. Ja, ich habe zum Boris gerade gesagt, hätte ich fast einen größeren Topf mitnehmen können, aber lange nicht noch genau. Ja. Das stand ja eh, das lasse ich jetzt noch ein wenig ziehen. Und dann ist das perfekt. Lecker, lecker. Doch, da freue ich mich jetzt drauf. Und von dir esse ich auch nachher noch 2 Löffel, das ist richtig geil. Na ja, gerne. Super. Und du hast noch Pfeffer, gell? Ja, Das hier? genau. Willst du auch weg? Ein bisschen. So. Jawohl, danke. Gut. Ja, Pfeffer mag ich auch. Also Chili mag ich viel lieber, aber Pfeffer mag ich auch. Schön.
Also ein guter, macht euch auch was zum Essen, dann könnt ihr mit uns mitessen. Ja. Aber mich macht's auch, wenn ich so Videos gucke und da kocht dann jemand, weißt du, gerade so Outdoor-Videos. Das fixt dich so an, gell? Genau, ja. Dann mache ich gern auf Stopp und hol mir irgendwas, wenn nur was Kleines ist, auch so, weil ja, es fixt an. Also, ich hoffe, mir fixet euch nicht an und wenn, ihr macht ja dann auch so gesundes Essen wie mir. Relativ. Rohkost ist kann ich, aber so halbe. So, also, bis später. Ja. Guten, bis dann. Ein guter, ja. Eine Spinne und der fällt, jetzt im Boris, der fällt, das ist nun ein Siebenbeiner, der fällt hinten Bein, ja. Das war nicht mehr. Oh. Ah, ja. Das ist auch die Tiere. Wenn wir von Kumpel, zu dem haben wir, das war ein Kätzle, zu dem haben wir immer Dreibeiner gesagt. Ah ja, weil die Katze hat nur 3 Beine gehabt. Also Fies, mir sage der Fies. Und, aber mir haben immer Dreibeiner gesagt. Ja, aber die war agil, also wie, ja, und man kennt ja auch so Hunde, wo dann trotz nur 3 Fies da, ja, trotzdem fast alles machen. Ja, ja. Also, ja, guck mal, der Boris hat mir ein wenig von Simtrini erklärt und ich ihm von Mim. Und die Mischung ist perfekt. Ja. Habe erst gedacht, das lange nicht, weil die Portion so klein ausgesehen hat, aber das lange dicke, weil das so aufkühlt. So, jetzt aber. So, jetzt lassen wir es noch ein wenig. Guck mal, war der Boris der geile Set. Lalalala. Dreht's. Ich habe die geliebt früher. Die sind leider nicht vegan, aber ich habe dafür jetzt noch. Ich habe einen 85er Schokolade gegessen. Und jetzt hier noch ein Good Old Stanley. Das ist 1913. So ein alter Whisky hat noch keiner gesoffen. Da, ja, da wo jetzt 2-3 Mal nippen und gut ist. Da tue ich noch spülen. Und das sind auch. Ja, das war so witzig. Leider ist die Aufnahme vom Frank nicht wahr. Der hat uns gefilmt, mich und der Boris, und wir haben halt so gelabert. Und ich bin frisch verwacht und habe dann so quasi auch, das war dann am Morgen früh, und habe halt dann so gespült. Und wir haben gelacht, weil ich habe dann im Boris und im Frank angeboten, wenn er aufhängt. Und das sieht ja schon ein wenig eklig aus. Aber zum Wassersparen, ich mache es halt gern so. Und Zufall ist dann, spart man Wasser. Und aber früher habe ich gesagt, ja, mir gelacht, aber. Und wir wussten gar nicht, also der Boris und ich wussten nicht, dass der Frank das gefilmt hat. Aber leider sind die Aufnahmen verreckt oder im Frank ist der Computer irgendwie abgestürzt. Und so kurz am Morgen früh war halt, haben die halt auch gelacht, weil mir so leckeres Wasser. Und ich muss lachen, weil ich es denen anbote und die hätte da nur die Mimik gesehen müssen von denen. No want, no lie. Nein, trink mal selber. Ich hab gerade keinen Durst. Siehst du, wieder gespült. Zumindest fast. Also, jetzt lassen wir es noch ein wenig abbrennen. Vielleicht lassen wir es ein wenig brennen, dass wir nachher noch ein wenig Glut haben. Und dann machen wir eine Nachtwanderung.